Verzölle ich noch ein Schiffli-Versli. Da gibt es so viele Liedli und im Sommer kann man eben gut spielen mit Wasser. Und dann kann man Schiffli falten aus Papier oder man kann aus Rinde Schiffli machen. Und das Versli, das ich jetzt erzähle, kann man auch als Kniereiter spielen. Da geht es so. Frau Uri, willst du Schiffli fahren? Ja. Hast du Angst vor Sturm und Wind? Nein. Da kommt der starke Wind und das Schiffli, das leert aus und das Fraueli, das geht raus. So ist das. Jetzt tue ich das noch spielen mit dem Teddybär. Man kann das mit allen Babys spielen und man nimmt die auf die Schoss und dann tut man an spielen und sagt: Teddybär, willst du Schiffli fahren? Ja. Hast du keine Angst vor Sturm und Wind? Nein. Da kommt ein starker Wind und das Schiffli gewiegelt und gewackelt und das Schiffli, das leert aus und der Teddy fliegt grad raus. Oh, jetzt ist das so. Machen wir es grad noch einmal. Teddy, willst du Schiffli fahren? Ja. Hast du keine Angst vor Sturm und Wind? Nein. Da kommt ein starker Wind, das Schiffli gewiegelt und gewackelt, hin und her und geht grad um und der Teddybär grad raus. So ist fertig.